Und los geht's mit unserem selbst programmierten Beat. Wenn ihr ein neues Projekt anlegt, bietet euch Logic direkt die Option, neue Spuren zu erzeugen. Wir benötigen eine Software-Instrumentspur, in der wir die MIDI-Noten einzeichnen und bestätigen mit Erzeugen. Auf der erzeugten Spur wählt ihr unter Instrument den Drum Machine Designer. Links in der Bibliothek werden uns die verfügbaren Drum Kits angezeigt. Hier wählt ihr zum Beispiel das Drum Kit Dropkick. Wenn ihr den Drum Machine Designer öffnet, seht ihr, dass die 16 Pads im MPC-Style angeordnet sind. Die einzelnen Sounds können hier jetzt ausgetauscht und mit den Bedienelementen angepasst werden.